vom Frosch, der nicht still sein kann. Singlehrer bei den Fröschen sein. Ist wohl die allergrößte Pein. Das Schwierigste, das ist der Takt. Dass jeder richtig schweigt und quakt. Der Lehrer hebt den Stab empor. Da singet laut der ganze Chor. Er senkt den Stab und zwei sind still. Der Dritte doch nicht schweigen will. Der Lehrer die Geduld verlor. Und haut ihm eine hinters Ohr. Und wieder hebt den Stab er auf. Und wieder quakt der ganze Hauf. Er senkt den Stab und zwei sind still. Der Dritte doch nicht schweigen will. Da schreit der Lehrer fürchterlich. Nun warte nur, ich kriege dich. Da springt er in den Pfuhl hinein. Die Frösche lachen hinterdrein. Nicht lang, so steiget, weh, oh weh. Er mit dem Henker in die Höhe. Der Henker hinterm Dritten steht. Nun wollen wir sehen, wie es geht. Der Lehrer hebt den Stab empor. Und wieder singt der ganze Chor. Er senkt den Stab und zwei sind still. Der Dritte noch nicht schweigen will. Da blitzt das Schwert, der Lehrer winkt. Geköpft der Frosch vom Stuhle sinkt. Nun endlich ist der Dritte still. Zwei singen, wie's der Lehrer will. Und die Moral von der Geschichte. Kind, ärgere deinen Lehrer nicht.